Ich einen Krieg, Papa? Bringst du mir ein Schwert mit? Es heißt Schwert, Oren. Ja, ich bring dir das mächtigste Schwert, das ich finde, versprochen. Und ich bin im Nu wieder da. Ich wünschte, der Sieg wäre wirklich so sicher. Mein Herz ist in Aufruhr. Mach dem Jungen keine Angst, Liebling. Vertrau mir. Und da ist mein kleiner Bruder, um mich zu verabschieden. Trockne deine Tränen, Schatz, und wünsch mir alles Gute. Wenn du erst einmal selbst eine Frau hast, wirst du verstehen. Große Worte, Bruderherz. Ich meine eine echte Frau, keine Heurolle. Fergus, das ist ja... Spielst du auch gern im Stall, Onkel? Ich versteck mich gern im Heu. Hör nicht auf ihn. Wenn ich dich wieder mit Kleidern voller Stroh erwische, schicke ich dich zur Mutter Melol. Aber Mama, sie redet ständig. Ich wünschte, du könntest mitkommen. Die dunkle Brut alleine zu besiegen, könnte anstrengend werden. Euer Vater würde niemals seine beiden Erben der Gefahr aussetzen. Mutter hat tagelang mit Vater darüber gestritten. Schade. Ich hätte dich gerne an meiner Seite gehabt. Falls es dich tröstet. Ich werde mir da unten vermutlich den Hintern abfrieren und euch beneiden, dass ihr hier im Warmen sitzt. Der Gedanke, dass es dir so schlecht ergeht, gefällt mir, werter Gemahl. Wirklich? Ist er auf einem Griffin geritten? Psst, Oren. Griffins gibt es nur in Märchen. Ich habe davon gehört. Hat er gesagt, warum er hier ist? Oh. Wenn ich ein grauer Wächter wäre, Bruderherz, würde ich dich auswählen. Was Vater natürlich niemals zulassen würde. Ich hörte, dass wir bis jetzt alle Schlachten gewonnen haben. Das ist offenbar keine neue Verderbnis. Nur ein großer Raubzug. Könnte das sein? Das werde ich bald selbst sehen. Bete für mich, Liebes. In 1-2 Monaten bin ich zurück. Dann sind die Männer des Arls noch nicht hier? Gehen diese Dummköpfe denn alle rückwärts? Ach, ich breche dann mal lieber auf. Ich muss schließlich die dunkle Brut ausrotten. Nun denn, bis bald, meine Liebe. Ich möchte hoffen, mein lieber Junge, dass du auf uns wartest, bevor du dich verabschiedest. Leb wohl, mein Sohn. Ich werde jeden Tag für dich beten. Der Erbauer wache über uns. Möge er unsere Söhne, Männer und Väter beschützen und sie wohlbehalten zu uns zurückführen. Und wenn er schon dabei ist, soll er gleich Bier und ein paar Dirnen schicken. Für die Männer natürlich. Fergus, nicht vor deiner Mutter! Wieso soll er denn vor seiner Mutter nicht von Birnen sprechen? Eine Dirne ist eine Frau, die in einer Taverne das Bier ausschenkt, Oren. Oder eine Frau, die selbst viel Bier trinkt. Bryce, beim Erbauer schlimmer als eine Horde Halbwüchsiger, sage ich dir. Ich werde dich vermissen, Mutter. Pass auf sie auf, Bruder, hörst du? Oh, gut. Wie erfreulich, dass ich so umsorgt werde. Genug, genug. Geh heute früh zu Bett. Du hast morgen viel zu erledigen.